Der Monitor war ein Rücklaufer. Weder Verpackung noch Gerät weisen Schaden auf. Der Monitor ist Class. Ich nutze ihn für mein MacBook Pro mit USB-C. Ich wollte nur ein Kabel und auch das Laden klappt wie gewünscht. Bildqualität ist super. Nur die Rechenzeit wirkt etwas günstig und die Lautstärke lässt sich nicht über das MacBook regeln. Dar ein Stern weniger bei der Qualität. Hallo zusammen, ich hab mir vor einer Woche ein Asus MG28 UQ gekauft. Bis ich gelesen hab, dass der LG 27 UK 850 ein besseren Input lag hat, obwohl der Asus 1 Millisecond hat. Und der LG One den Farben wesentlich besser sehen soll wegen IPS Panel. In zahlreiche Videos und Rezensionen angeschaut, bis ich mir dachte okay. Bild hervorragend auf der Xbox One X gestiken scharf und sehr geil Farben für 5 Milliseconds extrem schnell guter Input lag Test guter Lautsprecher integriert mit 5 Watt reicht für Singleplayer Games oder YouTube 8. Guter Menü für HDR Unterstützung für Games und Fotobearbeitungsprogramme. The corners and edges all have started to have this miscoloring issue after approximately 1 year of use, somewhat daily usage. Does not charge over USB-C unless the laptop is turned on, does not support volume up and down on the keyboard, laptop you need to adjust the volume on the display, the speakers are. I bought this monitor about 1 month ago and quite satisfied with that. I really enjoy the UHD resolution, which is visibly sharper than the QHD resolution on my dual 25 inches monitor, 118 ppi. I like it overall but a little disappointed of a backlight bleeding. Don't know why the manufacturers don't check this common issue before they release it. At least, it's not so bad, so I didn't return it. I notice this imperfection only if I watch a dark scene in a movie in a dark room. You can see it on the attached picture between the top left corner and the top middle. That's the orange-yellow one near to the edge. Similar backlight bleeding is visible from other angles on the bottom left corner. Regarding scaling, it's not still completely solved on Windows 10. Even the latest Visual Studio has some scaling troubles. Personally, I use 175% scaling because recommended 150% seems to me too much small sometimes. I suppose it's gonna be much better in the near future. Pros: excellent clarity and colors, HDR10, although there is not enough brightness for the true HDR effect, but better than no HDR. It's working fine on Netflix, USB-C connectivity, it's nice to have, at least for the future, and must have for MacBook users. Awesome joystick, good built-in speakers, fixed stand, much more solid than it appears, suitable for both professionals and gamers. Cons: there is no swivel function, so yo. Also, I know it's regarding other manufacturers as well. Ein genialer Monitor. Der USB-C Anschluss ist einfach nur praktisch. Mit nur einem Kabel werden sämtliche Daten übertragen. Hervorzuheben ist auch der Lautsprecher-Ausgang direkt am Monitor. Der fällt meiner Meinung nach bei so vielen Modellen. Für die Bildbearbeitung reicht ein nicht Profi Bericht der 99% IGES RGB Farbram Wall an ganz aus. Folgt man den Bewertungen eines Gene IPS Panel Monitors, dürfte man sich kaum getrauen, einen zu kaufen. Jedig GIBTS hier unter wählen und wenden einig Missverständnis. Ich versuche mal kurz aufzuklären. Ein IPS Panel leidet produktionsbedingt immer unter einem gewissen Glow. Ebenso Backlight Bleeding. Die einen haben es stärker Algebra und die anderen weniger. Wer dies nicht möchte, muss sich nach einer anderen Panel Technology umsehen. Alles hat eben seinen Vor- und Nachteil. Einen perfekt ausgeleuchteten Monitor wird man hier jedig nicht bekommen, IPS Glow tritt meistens in den Ecken auf und ist blickwinkelabhängig. Ein zu geringer Abstand zum Monitor oder die falsch hohe kann diesen Effekt verstärken. Backlight Bleeding ist blickwinkelunabhängig. Hier scheint die Hintergrundbeleuchtung durch
Schwarzer Schaf GIBTS immer. Wie diese Model unbemerkt in der Qualitätssicherung bekommen, ist mir ein Rätsel. Dort sollte man unbedingt nachbessern. Jedig spiegelt kein gemachtes Foto den realen Effekt wider. Jede Kamera automatic verfolgt hier durch die Belichtung das Bild. Wer benutzt mit seinem Monitor bei absoluter Dunkelheit auf Walla Helligkeit? Wohl keiner. Man sollte sich auf jeden Fall im Klaren sehen, wie viel Ips Glow und Backlight Bleeding normal ist. So vermeidet man ein unendliches Hin und Her schicken. Ich bin super zufrieden und spreche eine klare Kaufempfehlung aus. Click link in description for more reviews.